Und jetzt hätte ich gerade gerne mal nochmal eine Z-Shell. Es gibt nämlich noch was Nettes. Ich mache jetzt hier auch mal ein Cat, halte das an und nochmal Ctrl-Z drücken und es läuft weiter. Immer Ctrl-Z drücken, anschalten, wieder in den Hintergrund. Ist ein Feature, was zum Beispiel auf der Grummel Live-CD in der Z-Shell RC konfiguriert ist. Es ist nicht bei der Z-Shell per Default, aber ich finde das sehr angenehm. Job anhalten und Job weiterlaufen lassen mit der gleichen Taste. Einfach immer bloß gleiche Taste drücken. Finde ich saupraktisch. Abbrechen, Z-Shell wieder beenden.